Du gehst mir auf Like, lass mir ein Abo da, bevor du überhaupt weißt, um was das geht. Herzlich willkommen zu Birgers Kochstudio! Wir brauchen feinste, auserlesenste Zutaten für unseren Fleischkaustburger. Nein, nein, Standardburger. Grundsolider Standardburger, okay? Wir brauchen was. Was brauchen wir eigentlich? Burgerbrötchen. Das kann nur ein Preißenburger werden. Und was mich am allermeisten irritiert, ist, warum ist das bloß der Deckel? So, wir haben eins Speck. Das ist aber sauber Zwinkspeck. Das ist sauber Zwinkspeck. Hey, ich bin der Meinung, das ist immer noch sauber Zwinkspeck. Mehr Speck, mehr gut. Ja, da schau dir das an. Hier haben wir einen ganzen Eimer voll Speck. Haben wir noch nicht bei den verdammten Amateure. Freilich machen wir Burger aus dem Rinderfilet, weil haben wir sie. Haben wir sie. Alter, der ProCutter ist voll brutal. Gib den. Das ist kein gutes Hack. Burgerfleisch, Burgerfleisch. Ein Sicherheitskas, damit nichts passiert. Es gibt kein Grünzeug, warum nicht? Warum gibt's keinen Salat nicht? Dann werft mir Petersilie rein, damit ihr was zum Lachen habt. Das findest du lustig, was? Ich glaub, du hast sie nicht mehr alle. Drehen. Fallen lassen. Erstmal müssen wir ja grillen. Oder ich möcht Flame Grilled. Bist du ein Grill, Digga? Ich will die offene Flamme, du kannst mir mal, das werft mir direkt da so auf. Da schau hin, so, blub. Damn you, Physics. Jetzt bleib, Picker, du Mistdumm! Ja, bleib liegen! 3 Pfund Speck, auch bekannt als Bacon. Jawohl! Burgerfleisch ist gut durch, schau hin. Wieso kann ich das jetzt nicht nehmen? Hier, Brudi, jawohl. Alter, das ist ja bloß halber angebrandelt. Schau mal das an, das ist gar nicht so schön. Das ist ein wenig heiß heute. Nicht! Nicht am Boden! 3 Sekunden, ey! Du sollst nicht spachteln, am Boden legen, du sollst Patty aufklauben! Den mal ein bisschen schwenken. Fuck! Du sollst die umlegen, du! Na! Was bist denn du für ein Gichtelschaufel? Oh Gott, unser Speck brennt an! Die müssen wir hinwerfen, das hilft uns nichts. Pass auf! Was ist das für ein Teller, Alter? Da klopfe ich mir mal ordentlich selbst auf die Schulter, wir haben ein Stück Kohle gegrillt. Und wir bringen mir diesen Burger zusammen, und wenn es das verfickt Letzte ist, was ich tue! Please disperse. Nothing to see here,